Das sind alles Faultiere? Flash, Flash, blitzschnell und fesch. Kumpel, schön dich zu sehen. Schön, dich zu sehen. Officer Judy Hopps, CPD. Wie geht's? Mir geht es Gut? gut. Was Er hat's gleich. kann ich tun Nun, ich würde gerne ein Kennzeichen für euch Nun, ich würde gerne ein Kennzeichen... heute? Nun, ich würde gerne ein Kennzeichen überprüfen lassen. Wir haben es sehr, sehr eilig. Und das Kennzeichen 29 T... lautet 29 THD 03. 2 9 T HD 03. H D 03. D 03. 0. 3. Hey, Flash, soll ich dir einen Witz erzählen? Klar. Pass auf. Wie nennt man ein dreihöckriges Kamel? Keine Ahnung. Schwanger. Ha! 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 Ja, sehr witzig. Können wir bitte mit dem Kennzeichen weiter... Hey, Stopp, stopp, stopp. Priscilla, Oh, nein! Ja? Flash? wie nennt Nein! man Ein dreihöckriges Kamel? ein Schwanger! Okay, toll! Wir haben es kapiert. Verdammt. dreihöckriges Sumania. Schnell, sonst kommen wir in den Berufsverkehr. Was? Es ist Nacht?